So, da sind wir wieder bei Night of the Rabbit. Diesmal sogar wirklich Night of the Rabbit. Weil wir nachts spielen, wie schon in der letzten Folge. Als wir hier die Vorführung eigentlich nicht angeschaut haben, sondern gemacht haben für den Herrn Kirchmaus und seinen toten oder ausgestopften Sohn. Und jetzt laufe ich planlos rum. Was wollten wir? Wir sollten zur Lichtung mit dem Portalbaum. Und ich laufe gerade in die Gegenrichtung. Das ist nicht sehr klug, aber wenn ich schon mal, weil mein Gehirn so langsam arbeitet, in die falsche Richtung loslaufe, können wir einfach mal ganz Mauswald ablaufen und schauen, ob nachts noch irgendwas anders ist als tagsüber, wie auf der Hauptlicht, also auf dem Stadtmarktplatz. Und hier ist obviously etwas anders. Eine fette Party. Und normalerweise ist nur der Herr hier und pennt mit dem Kopf auf dem Tisch. Jetzt sieht er aus wie auf Koks und auch ein bisschen wie ausgestopft. Neben ihm sitzt ein Wookie-ähnliches Wesen mit krassen Ohren. Also alle anderen, naja, fast alle sind so in Slider-Bewegung. Alle haben so eine Bewegung, okay, fast alle. Das ist doch der oder die. What? Was? Why not? Private party, capiche? Oh. Never heard of one? No. What does it mean? It means that nobody who wasn't invited gets to join the celebration. Oh, I see. Why didn't you just say so? Moin. Das hier ist die Maus, die normal tagsüber im Ortskern oder wie heißt es, Hauptplatz, keine Ahnung, rumsteht und tanzen übt und jetzt pennt die einfach schon, obwohl alle noch wach und am Feiern sind. Und es sind Kinder dabei und irgendwer hängt in dieser Suppe. Spannende Party, illustre Gesellschaft. Und hier ist auch ein Kind, das übernatürlich schnell winkt hinter einem Grabstein. Nein, ein Busch ist es. Ich dachte schon, das wäre ein Grabstein irgendwie. Ja, nice. Was feiert ihr What are you denn? celebrating? Well, a birthday. What else? You don't Okay. do anything. Yeah, well, but it's going to be a dull party without a cake. What did you say? Nothing. None of your Naja. business. Family matter. Mit so einer Stimmungskanone wie dir als Türsteher wird sowieso eine trübe Party, würde ich sagen. Aber die scheinen sich zu amüsieren. Das tolle Licht, das ist doch die Glühdinger. Das hat uns doch der Nachtwächter letztens gesagt. Der sie sich nicht leisten kann. Oder der sagt, dass die sich niemand leisten kann, außer eben diese Hasenfamilie. Where did you get those great party lights? Well, they're glow-nuts, of course. The Night Watchman's family makes them Glühnüsse. by hand, but that is none of your business. Just like everything else. Die Familie von dem Nachtwächter macht die? Hat er das gesagt letztes Mal? Die stellen die her und können sich selbst nicht leisten, welche zu haben. Das ist ein Late Stage. Was war das für Geräusch? Das ist auf jeden Fall ein Late Stage Capitalism Phänomen, dass ein Arbeiter, eine Arbeiterin etwas produziert und der Lohn, der dafür gezahlt wird, reicht nicht einmal, um dieses Produkt zu erwerben. Und deshalb haben wir eine Überproduktion, weil die arbeitenden Menschen die Ware, die sie produzieren, niemals in dem Ausmaß zurückkaufen können. Deshalb wird mehr produziert, als verbraucht wird. Und das ist sogar in dem Spiel hier. Aber absurd, wenn er sich nicht mal eine leisten kann, weil er meinte ja, die sind unleistbar. Und er stellt sie aber in Handarbeit her. Oder er und seine Fan. Ja, okay. Und du bist reich, oder warum hast du so viele? Und deshalb kommen die Leute zu dir, nicht weil sie dich mögen, weil das wäre ja auch unwahrscheinlich. So grumpy wie du bist. Und warum stehst du hier draußen ganz alleine rum und fährst Why are you nicht mit? standing out here? Because I have to wait here What are you waiting for? for you to finally start minding your own business. When is Ja, Annie ja, gonna ich verpiss deliver mich. that blasted cake? Achso, auf Anja wartet ihr, ja. Wie bekomme ich eine How wahrscheinlich can nicht. I get a glow nut like that? You can't just pick one of these up, you know. Only members of the city council or night watchmen can obtain them. They are sold to private persons Ach so. only on extremely rare occasions. You'd have to belong to one of the most important and influential families in Mousewood, like the Hare family. Our family tree goes back to the beginning, a time that you can't even imagine, when it would have been unthinkable that someone like you
Yeah, all right, I get it. Er ist einfach sehr sympathisch. Well Tschüss. then, have a good time. I don't mind being excluded. Finally. Okay, also dann begeben wir uns jetzt wieder in die Stadtmitte und ich finde einfach Ortskern treffender. Das ist doch keine Stadtmitte. Aber ich weiß, offiziell ist Mauswald hier eine Stadt, also ich will euch nicht den Stadtstatus absprechen. Dann gehen wir jetzt zur Lichtung. Hier ist alles wie immer. Sieht so aus. Da müssen wir, glaube ich, oder? Ja. Oh. Hier ist auch eine nächtliche Gesellschaft versammelt, die wir nicht kennen. Also den mit der Bauarbeitermaske kennen wir. What's going on here? Vom Sehen. The bodies are my due, for I discovered him, freed Körper. him from the prison of his existence, and made him useful to us. Okay. The belongings are my due, for I placed the 4 metals in his hands. When his vengeance is at hand, our work begins. The land is my due, for I let him know the order in which he must drive them into the trunk. When their power comes to bear, our work shall begin. The souls are my due. From me, he knows how many blows he must strike. Once he has struck them, we will go to work. Okay. Sind das Echsenmenschen, die unter der Erde Someone wohnen? is listening. Only a child, Ach, Das sind ja Echsen. one of us. Die eine haben wir ja gesehen. Am Spielanfang und dann wieder jetzt irgendwann mal im Mauswald. Ohne Disguise, ohne Maske. Aber das sind das Echsen, die Menschen sein wollen oder das vorgeben und irgendetwas äußerst clandestines planen am nächtlichen Lagerfeuerchen auf der Lichtung im Mondenschein. Aber es hat jetzt ziemlich verwirrend geklungen. Also sie teilen die Seelen und die Besitztümer und die Körper und das Land unter sich auf. Ich weiß nicht, ob sie die Weltherrschaft an sich reißen oder was sie vorhaben. Oh, ich kann sie ansprechen. Soll ich es riskieren, sie anzusprechen? Ja, komm. Yo, Excuse me. kann ich mitmachen bei der Verschwörung? We worry about you. You Ach, das ist aber nett. like us tend to worry. If you look closely, you can see the worry in our faces. Ja, safe. boy, who knows that you are here? Ganz What viele if you Leute. were to disappear? Das wäre on sehr an auffällig. ill-fated night such as this. Ill-fated, but I... Soon this world will be healed. No more worries about money. Das ist doch gut. About land. About luck. Das klingt echt gut. But you make us worry. Also wenn ihr eine soziale Revolution, wenn ihr die Weltrevolution plant, dann mache ich gern mit. Aber ansonsten lasse ich euch jetzt lieber in Ruhe, ihr seid mir doch ein bisschen creepy. Ja. Und der Zauberer ist bereits hier. Und der Come Magier to us, auch. Jerry. Oh, how did they get here so fast? Na, schnell. Wir haben ihn ja ordentlich Zeit gelassen. Jerry, behind this portal lies another world, strange to us, but home to you. There you must learn your first spell. Ach so, That is in our tradition. In der How normalen Welt. exciting! This time we will open the portal for you. Seek the ancient toad we saw at the foot of the portal tree. It is old. I have seen in your cards that the toad will keep a spell ready for you to learn. Probably. Arrow, stick to your script. Probably. Oh. Good luck, young apprentice. Okay, also wahrscheinlich hält sie einen Zauberspruch uns bereit. Sehr spannend. Well then, Er vertraut denen schon ordentlich irgendwie. Die könnten ihn auch irgendwo hinschicken jetzt. Aber nein, wir kommen hier raus. at home again. Huh.
I was Und die sort of afraid Kröte I'd ist... come out somewhere odd. Everything is suddenly so small and normal. Whoa. Well, almost. Das ist aber ein aggressives Has Schlummergeräusch. the toad really always sat there? I've climbed around on these stones so many times. Oh man. Und die Kröte ist unversteinert geblieben. Aber nee, die war ja nie versteinert. Wir haben sie nur nie gesehen, bevor wir unser drittes magisches Münzenauge hatten. Können wir mit ihr sprechen? Weil ich glaube, sie sollte uns ja den Zauberspruch beibringen. Hello? Nicht? Ja, ich höre es. Ein Kuckuck und ein Specht und andere Vögel. So peaceful. Ja. Aber ich wäre froh, wenn du aufwachst. Sound asleep and talking in its sleep. Wow, it's huge. It feels like my head can't decide if it's here or not. I guess that's the coin's doing. Ever since I looked through it, I see things differently. Ja, wie sollen wir sie aufwecken? Macht der Knackfrosch ein Geräusch? Oder hat der nur, also der funktioniert ja nur in Kombi mit den Posthörnern, aber macht der selbst ein Geräusch? Maybe the clicker frog will appeal to it more than my voice. Ja, das wäre doch gut. Das Geräusch eines Artgenossen. Nicht? Call of a friend. Ja, wach auf. Sprich mit dem Freund. It's only a dream. Nein, Song das ist echt. drowns out everything. So peaceful. So Looks like it didn't quite hear the clicker frog because of the song of the woods. The atmosphere here in the woods is very calm. Ja, stimmt. Also, die Waldgeräusche übertönen alles. Die Specht übertönen auch den Knackfrosch. Aber wie sollen wir die Geräusche verschwinden lassen? In die Bäume schießen. Ich habe ja keine Knarre oder so. Den Baum umwerfen kann ich wohl auch nicht mit diesem Wurfanker. Wir gehen mal schauen, ob in den anderen Abteilungen... Das ist aggressive Geräusch. Ah, everything is just as it used to be. Hier ist der Specht. That's reassuring. Hallo Specht. Könntest Hello, du bitte there. den Wald leise machen? Nicht. Aber vorher hat er gerade noch ein Brrrr richtig gehämmert. Und jetzt nur noch so gemächlich. Können wir ihn runterholen mit dem Haken? I better be careful with this thing. I better be. Nein, wäre auch ordentliche Tierquälerei. Aber wie wir von der Geschichte mit der Schnecke wissen, schreckt Cherry vor sowas ja nicht zurück. Können wir ihn damit runterklopfen oder mit ihm sprechen oder werfen? Nein, er klopft dagegen. Das klingt aber nicht wie Holz da unten. Borg? Borg, Borg, Borg. Well, well. Borg, Borg, Borg. Das sind interessante Konversationsoptionen. Obviously, I don't speak woodpecker. What are you trying to tell me, Ja, bird? ich erkenne da jetzt auch kein What? Muster in seinen Why are you looking at me Geräuschen. like that? Oh, er ist weg. I have Ach so, a das wollten wir ja. feeling I said something wrong. Oh Oder? well, at least it's quieter now. Genau, wir wollten ja, dass es ruhiger wird. Aber der Uhu ist noch immer da und alle anderen Tiergeräusche sind noch vorhanden. Ist er jetzt ganz weg, der Specht? Ja, es sieht so aus. Aber wie sollen wir den Rest zum Verstummen bringen? Oder hat es schon gereicht? Wie können
können wir auch nicht verscheuchen, weil wir können es nicht anklicken. Wir versuchen mal, ob es schon gereicht hat. Wir versuchen das nochmal. Maybe the clicker frog will appeal to it more than my voice. Komm schon. Call of a friend. Ja. It's Hey. only a dream. The song of the woods drowns out everything. So peaceful. Looks like it didn't quite because of the atmosphere here and the... A cuckoo. It's Wie sollen wir denn den Kuckuck beruhigen oder leise machen? Wie soll denn das gehen? The owl's walk. It runs between the trees. The portal to Mousewood is... Who would have thought the old path... path tree? Maybe in the olden days. Ich weiß nicht. Ich mache einen kurzen Cut und hole mir frisches Wasser und überlege dabei. Vielleicht fällt mir etwas Kluges ein. Wir sehen uns gleich. Und da bin ich auch schon wieder. Mir ist leider in diesen 2 Minuten kein toller Geistesblitz gekommen. Aber da wir da noch nicht waren, würde ich sagen, wir laufen mal darüber. Vielleicht lässt sich hier eine Lärmquelle ausmachen, was ich aber für unwahrscheinlich halte, weil das ja eigentlich abgelegen vom Wald ist. Obwohl die Dinger sind hier gleich laut. Und die Grillen sind lauter, oder? Steht hier irgendwo, dass da Grillen sind? Nee, aber unsere Mutter ist auf jeden Fall gegangen. Mum must have gone shopping. I wonder what so. time it is. I don't want to miss dinner. I think I can hear a cricket chirping in the barrel. Ah, wirklich? Such a rat in the middle of the day. Unbelievable. That'll take care of it. There. Now it's quiet. Er tritt einfach dagegen. Und sie sind leise. Almost too quiet. Hat er die jetzt einfach gekillt oder was? Also du bist echt nicht der allertierfreundlichste Mensch, der mir begegnet ist bisher. Jetzt sind aber immer noch die anderen Vögel, also nicht die anderen wegen Grillen, warum bleibt er hier stehen, sondern die anderen wegen Specht. Also der Kuckuck und die anderen Zwitschervögel, habe ich gerade Kuckuck gesagt? Der Kuckuck. Ja, okay. Ich glaube, das war jetzt ein Englisch-Deutsch-Hybrid. Der Kuckuck ist noch immer am Kuckuck-Geräusche machen. Wie können wir denn die hier vertreiben? Also lass mal überlegen. Die Sternkarte bringt sicher nichts. Das auch nicht, das auch nicht, das auch nicht. Das auch nicht, das haben wir probiert. Die bringen auch nichts, die auch nicht. Wir wollen ihn ja nicht beruhigen, sondern aufscheuchen. Pfeffer. Ja, keine Ahnung, lass den Pfeffer in die Augen streuen. Vielleicht wacht er davon auf. Just a little pinch. It's how Ja, er macht die Augen auf. Und niest. Oh man, now my ears are ringing. Und macht sie Anyway, direkt wieder zu. the sneeze seems to have chased away most of the birds in the neighborhood. Ah. Das sind so gut wie alle Vögel weg. Der Kuckuck auch. But the toad is still sound asleep. Also, dann probieren wir jetzt nochmal das Ding. Vielleicht hört das jetzt. Ja! Geschafft. Ich, Jeremiah Hazelnut. the peace of the woods. Human child. Let me listen to the world a moment longer. Ach, das machst du doch die ganze Zeit. Just a few years. Fühle ich aber. Einfach zuhören. Der Listen. Welt beim
passieren. Ja, ich habe keine paar Monate und Jahre Zeit eigentlich. Wow, sie sind ja riesig. Das ist auf keinen Fall eine dumme Bemerkung. Herr Riesenkröte. Ich bin ein mächtiger Zauberer. I don't mean to bother you, but Understand, all this means little in the streams of time. Okay. Sie haben da etwas you've got Kreide a im Auge. little chalk on your eye. The streams of time have carried it here and will wash it away. Just like Okay, ich wasche nie wieder mein Gesicht. Der Strom der Zeit wird es hinforttragen. go. Safe. Let me listen to the streams of Du solltest mir was beibringen. So ein I Zauberspruch. don't think it really wants to chat. Aber wir brauchen Info. Hello? Ja, das ist das Einzige, das Zauberer enthält. Daher fühle ich mich gezwungen, das I'm zu Jerry sagen. Hazelnut, mighty magician. understand. All this, Ah, Bruder. The streams of time? the streams of time. Once you learn to pause, to wait, and to listen, then you will sense how they flow around you. The rock. I can hear the whispering. Kennen Sie zufällig Platon und Frosch? The whispering of the rocks? Ich glaube, ich muss auf das eingehen, was er sagt. Ears. If you learn to hear and to listen, as you listen to me, it can reveal to you what the streams of time have carried past it. Come closer so that you can learn how you can hear the voices of the rocks. Ist das Rückwärtssprache? Oder eine andere Sprache? Oder verarscht er uns einfach nur? Hui. Tada! Wir haben einen neuen Zauberspruch gelernt. Das war ja einfach. Naja, nicht so einfach. Felsflüstern. Das ist sicher ein Spruch mit einem sehr breiten Anwendungsgebiet. Nein, sehr spezifisch. Egal. Ja, wir benutzen den. Voices of the woods. They sound more mournful since my last awakening. Perhaps this is my last awakening before I become one with the Nee, ich weck dich noch ein paar Mal auf, time. wenn du willst. This world is changing. Ja, durchgehend. Das ist mir nichts Neues. The world whispers to me of your fate. The Ah, Hellseher path bist du which auch you noch. have taken will show you the meaning of horror. Okay. Beware. Ich habe gerade heute dich gelesen. Yet it also holds joy if you find that which you do not even know you have lost. Okay. Let me listen to the world a moment longer. Just a few years to Ja. the Ich lass dich lauschen. Gute Nacht. Danke für den Zauberspruch. He fell asleep. Ja, Find something I don't even know I lost. die Sache ist... I wonder if Mum is back from shopping. It feels like ages since I saw her. Be Ja, brave, ich- Jeremiah ja. Hazelnut. Magicians have to be strong. Die Frage, was müssen wir jetzt zurück oder müssen wir hier Fels lauschen? Er geht schon zurück ohne, ich kann mich gar nicht entscheiden. Aber ich wollte eigentlich gerade sagen, wir machen hier die Folgengrenze, aber er überlässt mir das gar nicht. Die Entscheidung. Jerry, you did it!
You've learned to hear the whispering of the rocks and stones. Genau. With this, you can listen to any stone that has been given a face. Nice. Alle mit Gesicht. Excellent first spell. Dann hat das ja echt ein Now breites try it on this Anwendungsfeld. crystal statue. The spell is on your magic wand. Take it and point it at the statue. Das machen wir in der nächsten Folge. Wir sind nämlich bei 25 irgendwas. Also, ich bedanke mich fürs Zusehen, Zuhören. Und nächstes Mal hören wir gemeinsam einer Statue zu, der ersten. Von der steht ja auch eine in Mauswald. Die habe ich gar nicht als Gesichtsstatue identifiziert. Aber nice. Also, wir sehen uns und bis dann. Tschüss.